Geschafft, strahlt der Bruno am nächsten Tag und streicht sich den Schweiß von der Stirn. Üses Floß isch endlich fertig. Der Chrissy hat recht gehabt, lacht Lilifee dankbar. Es gibt immer einen Ausweg, wenn man nur will. Aber bevor wir heimsegeln, machen wir uns morgen einen schönen Tag am Strand. Das haben wir uns alle verdient. Aber wir haben Heimweh, meldet sich Cindy und Clara. Ich weiß, antwortet Prinzessin Lilifee. Trotzdem sollten wir vor unserer Heimreise ein tolles Abschiedsfest mit unseren neuen Freunden feiern und uns für ihre Hilfe bedanken. Genau in dem Moment taucht der Chrissy aus dem Meer auf und führt ein paar besonders hohe Wassersprünge vor, weil er sich so auf die Strandparty freut. Die Strandparty ist für alle ein riesiger Spass. Die Sonne scheint und das Meer glitzert wie tausend Perlen. Prinzessin Lilifee reitet auf dem Chrissy seinem Rücken übers tiefblaue Meer. Der Bruno lernt Wasserski fahren, die Pupsi und Clara tanzen bis zur Erschöpfung Hula Hoop und Cindy springt übermütig durch einen Reifen, der von den Delfinen gehabt wird. Die Lilifee ist so glücklich.